Bernie und Erd Heute Schulden Ja, 20.000 Euro hier, 30.000 Euro da Ich glaube, das ist die beste Lösung Hoffentlich zahlt wenigstens die Lebensversicherung Dann hat Bernie noch ein anständiges Leben Hallo Erd, na alte Solle, wie sieht's aus? Nee, Mann, Vorsicht, beinahe wäre ich vom Stuhl gefallen Ah, ich seh schon, du hast wieder super Laune, Erd Ach, leck mich Guck mal, Erd, ich hab vorgestern Lotto gespielt Na super, wir haben den Arsch voller Schulden und du kaufst von unserem letzten Geld so ein beschissenes Los Weißt du überhaupt, wie gering die Chancen sind, dass man beim Lotto was gewinnt? Keine Ahnung, Erd, ich hab jedenfalls gewonnen Was? Sechs richtige mit Superzahlen Was? Zwölf Millionen Euro Was? Nein, was sagst du dazu? Hast du jetzt bessere Laune? Aber, Bernie, das ist ja... Bernie, wir sind... Wir sind reich Bernie, das ist ja... Das ist ja super Hey, du stehst auf meinen Lieblingsstuhl Wie? Das ist mein Stuhl Wie? Jetzt, wenn wir reich sind, kannst du dir selber einen Stuhl kaufen Herr, wir sind... Wie? Das ist ja super, wir sind... Vielen Dank.